Wenn ich in deine Augen seh, so schwindet all mein Leid und Weh. Doch wenn ich küsse deinen Mund, so werd ich ganz und gar gesund. Wenn ich mich lieb an deine Brust, kommt's über mich wie Himmelslust. Doch wenn du sprichst, ich liebe dich, so muss ich einen Bieter lieben. Untertitelung des ZDF, 2020